Ja dann weiterleben und du nicht. Weißt du was machen wir zuerst den langen Weg. Da kommen wir später nochmal zurück sonst wird es langweilig für die Zuschauer und so. Das ist so toll das Level. Das ist zum Kotz. Na cool. Mann bin ich genial. Das war alles geplant. So geht es mal runter. Was bist denn du? Du Kacke. Das ist echt so schlau. Sonst kann jeder fühlen, dass ich so groß bin. So weit geht's. Ja peinlich Leonie. Oben oder unten? Oben kommt man immer zurück oder? Keine Ahnung. Das weiß ich nicht. Der Stern sieht kleiner. Nein das ist nur in der Spiegelwelt so. Da weiß man das nicht in diesem Spiel. Geh mal oben einfach. Siehst du wir kommen wieder zurück. Bist du dir sicher? Ja was bist denn du für ein süßes Ding? Ich bin nicht in dem Spiel. Ich habe ja die Bohnen überhaupt nicht in dem Spiel. Essen! Schatz! Turtleshell Obtained! Okay. Suplex. Aha. Circumflex. Hehehe. Okay komm mal weiter so. Kaputthau! Kaputthau! Danke! Kaputthau! Das wird noch einmal eingesammelt haben! Wow! Ja! Braucht mir Burning Leonie! Ja, unter Wasser oder was? Ja, dann muss ich die Burning Leonie sein! Da müssen wir die Bombe von unten zerstören, so! Das gefällt mir wieder mal, das gefällt mir! Schreit schon, schreit schon! Money, Money, Money! Money, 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 Money! Das gibt es doch nicht! Ja, und wir sterben hier noch! Ja, ich sterbe! Und ich auch! Ja! Bombe aus! Und ich bin tot! Ja und wir sind schon wieder da und jetzt kommen wir da nicht mehr rein. Weißt du was? Weißt du was? Dritter verschiedener Weg, den wir noch nicht gegangen sind. Ich will leben! Nehmt mich mit auf die Grand Line! Okay, ich will auch lieber tot sein. Okay, gut. Da waren wir auch noch nie drin. Glaube ich, oder? Ja. Der Schirm bringt gar nichts. Wie bekommen wir diese Bombe hier klein? Danke, so. Ob nö, schon wieder ein Loyo. Aha, so. Aha, aha. Der Kekse nun mal. Die lebt mich einfach mit. Rice Bowl obtained here, toll. Die hat den Riss, die ist nichts mehr wert. Die können wir wegschmeißen. Das ist so die Riss Bowl, oder? So, okay, wo kommen wir jetzt hin? Wow, wow, wow! Hey! Ihr Meterweichern! Ihr werdet mich nicht töten! Ich will dich auch weiter gestirmen! Scheiße! So! Ey, du, nein! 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 Ich will dich töten! Ha! Fein ist doch... Den Stern will ich nicht mehr. Was? So, weiter. Ey, aber... Stimmt, warte. Geh mir nochmal zurück. Ah, der Stern ist jetzt weg. Das weißt du schon. Ja, den wollte ich ja nicht. Okay, sorry, da ist nichts. Nee, nee, nee. Weil sowas ist, das ist so... Nie weiß. Ich wollte den Stern, ja nicht. Habe ich dir vorher gerade gesagt. Ja, ja, das hätten wir... Ja, ja... AAAAAAAAHHH! Das ist doch so geil, oder? Wir haben so viel Zeit, ihr mit uns haben. Und dein Du! Genau! Ich bring dich auf mit meinem Schirm! Sterb! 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 Ich bring dich auf mit meinem Schirm! Ich meine, so viel Zeit für den Arsch! Dabei hätten wir 5 Schritte weitergehen müssen! Ahhhh! Das war jetzt gerade echt ein größeres Scheißverwetter! Das war der Deppenhammer! Du blöde Kogafo, sterb! So! Ahhhh! Ahhhh! Blöde Kogafo! Geil! Ahhhh! Ich heiße halt! Und ich glaube im Mund mit dabei Kraterin, weil sie denkt, der Benzer hat sich verletzt und ich bin tot! Hast du das gerade gesehen? Ich habe mit dem Schirm den Cutter irgendwie balanciert! Continue! Komm nochmal die Mova! Wow! Das ist die Ferie! Heute ist echt ein Scheißverwetter! Jetzt schauen wir mal die Schätze an! Haben wir jetzt wenigstens die 2 Scheißdinge da? Walsches! Walsches! Sorry! So! Nein! Wir haben 2 komplett andere Dinge gemacht! Komm! Okay aber wir gehen zuerst nochmal da! Blöde Herbstzeit! Da oben jetzt! So! Ähm! So! Oh Mann! Der schlöste Fehler der Menschheitsgeschichte! Nö! Der Wappelhaber! Okay! Okay! Jetzt echt mal! Die Sklavenversklavung! Alter! Das hätte ich fast Sklavenversklavung gesagt! Das wäre ein bisschen falsch gewesen! So! Yo! Yo! Was war denn das jetzt für ein schwuler Move? Tschui! Sternchen! Ja jetzt kommt mein Video! Na halt die Fresse! Du musst angeben mit deinen Morgenstern! Schau! Ich zeig dir meinen Schirm! Der kann funkeln! Tschui! Soll der bitte nicht sterben! Ich sterbe doch nicht! Du stirbst! Ja ich weiß! Ich sterbe immer! Weil ich bin voll scheiße! So! So! Was ist der Scheiter in der Prinzip? Äh! Nein! Nicht die Bombe kaputt machen! Ach bist du denn da? Wir müssen den einsaugen! Wir brauchen ihn! Au! Berührt! Vielleicht ist es besser wenn du den hast! Ich glaube schon ja! Du stirbst viel zu schnell! Ja! Mann ich hasse diese Passage mit den Kokosnüssen! Die habe ich schon immer gehasst! Ich mag Kokosnüsse! Denn ich bin ein Affe! Und Affen essen gerne Kokosnüsse! Seid sie explodieren! Dann schlägt das auf den Marken! Dann schlägt das auf den Marken! Dann schlägt das auf den Marken! Äh! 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 Der Kokosnüsse stirbt! Stirbt! Na weißt du was? Bäh! Autsch! So okay! Du musst jetzt vorausgehen! Weil ich bin gleich schon wieder tot! Du bist so genial! So genial! So genial wie eine Bandane! Ich kenne echt überall rein! Heute schon! Denn heute ist der Fail-Tag! Hallo liebe Leute! Heute ist der Welt-Fail-Tag! Danke! Fail-Trade! So! Kann ich keine Leitern runterklettern oder was? Müsstest du eigentlich schon können! Das war geil! So okay! Ich bin wieder zimt voll! Ich kann keine Leitern klettern! So! Okay! Okay! Leben gerettet! So! Okay! Und jetzt einfach hingehen! Und dann machen wir die liebste Passage endlich fertig! Und dann gehen wir noch dahin wo wir vorher waren! Weil da war es sicher hinten, Schatz! Ich weiß nur nicht! Ja! Und beim Wassersinger! Ich habe eine Idee! Vielleicht müssen wir es einfach schaffen, dass alle Fackeln gleichzeitig brennen! Dahinten! Vielleicht müssen wir einfach die Klappe halten! Danke! So! Ja! Also da! Turbo! Und jetzt rüber! Turbo! Turbo! Danke! Und jetzt! So! Wir brauchen die! Wir brauchen die! Wir brauchen die! Wir brauchen die! Oder unten! Ja, mach mal! Okay! Oh! Mach mal oben! Da haben wir schon angefangen! Da wissen wir schon was los ist! Aber ich frage mich jetzt echt, ob das unter Wasser geht Ja, sonst musst du mich halt füttern Gib dem Affen Zucker Oder Feuer Immer fest im Truff Okay, danke Ups, der lebt ja noch Nicht so ganz So Okay, ich gebe dir jetzt bei einem Leo nie Cooler Stimmwechsel So Ah, viel zu kalt Okay Es haut nicht hin Wir müssen das Wasser ablassen Nein Es haut hin Es haut hin Ja, es haut hin Okay, wohin kommen wir jetzt Ich glaube, sonst müsste man das Wasser ablassen Oh, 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 oh Zuckerstange So, Top 10 Ja, das ist meins Meins, meins Hey, das war das Master Sword Skyward Sword Okay, keine Ahnung Das Schwert der Mietisch Ja, dann Laufen weiter So, okay, und jetzt sind wir gleich weit wie vorher Endlich wieder Boah, das ist echt der Fail-Takt Nein, gestern habe ich in Bioshock auch schon total gefällt Du bist einfach schlecht Und ich zweimal auch zweimal gestorben Nein Ha, ich bin besser als du Ah, da ist mein Schild, da ist mein Schild Da ist mein Schild, ja Schild und Schild obtained So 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 So